Bayerischer Grundkurs Fleischalsu, und auf geht's, ich zeig's dir. Also natürlich wichtig und richtig, zum Metzger des Vertrauens gehen und dir Wammerl an den Hals halten. Da haben wir das Gewürz dabei, das erzähl ich später, was das genau ist. Jetzt pass Obacht, wir brauchen nur zwei Reindl, eins mit Zwiebeln und eins mit deinem Gewürz eben da drinnen. Obacht geben, jetzt wird's wichtig. Das Fleisch schön anschauen, was du zuerst nimmst, mit dem Hals und Wammerl, hab ich schon gesagt. So, überall schön einschmieren, in jede Ritzen und Fugen, überall, dass das schön reingeht. Was da alles drinnen ist, ist Pökelsalz und Wacholderbeeren, Senfkern, Lorbeerblattl und natürlich ein Pfeffer. So, wichtig und richtig, überall, wie gesagt, einstopfen, jede Ritzen, vergiss das bitte nicht. So, dann nimmst du ein bissel eine Zwiebel, machst unten schön einen Boden und legst es dann rein. Gehört dazu, weil nämlich das Fleisch der Zwiebel nämlich das Fleisch das Wasser auszieht. So, beim Wammerl ist genau das Gleiche, überall schön einstreichen. Es muss so sein, damit das Fleisch schön die Feuchtigkeit verlässt, damit so in dem eigenen Saft drin steht. Immer schön einschlichten. Übrigens, Patrick, merci, danke, dass du da warst, dass wir das gemacht haben miteinander. Kuss geht raus. So, ich hab das natürlich auch da. Alles sei da. So, und dann immer schön einschlichten, damit die ganze Gaudi zusammenpasst und dass am Schluss natürlich ganz unten ein Saft steht. So, überall noch Zwiebeln und Knobi noch drauf, zumachen und beim nächsten Teil zeig ich dann, wie das Ganze dann ausschaut, fertig.